Professor Ambrose. Nikki und ich haben uns hier gerne Filme angesehen. Jetzt ist es nur noch ein Tanzclub. Defalt hat uns sicher bemerkt. Ja, höchstwahrscheinlich wartet er auf mich. Betreten Sie unauffällig das Ambrose Theater. Ja gut, wir gehen tanzen. Wir schwingen das Tanzbein, das boarische. Was ist die? Anhängerin christlicher Erweckungsbewegung. Da können wir eindringen. Okay, geht gleich los. Amateurwrestler. Ey. Lot mich rein, oder wie? Hallo? Hallo? Fuck, hallo? Ach so. So geht er nicht. Hi, ich bin Joseph DeMarco. Willkommen zu Dot Connection, meiner digitalen Galerie mit Underground-Kunst und Musik. Ich hoffe, Sie genießen das Sehen, Hören und Ich bin Default. Willkommen zu meiner Party. Ja, so mal. Geht da zu. Hey Baby, wie schaut's aus mit uns zwei? Hat ein bissel Zeit? Tanz ma. Aha, die mag mich nicht. Die kann mich nicht schmecken. So, mir hängen irgendwo fest. Verdammt. Oh Gott, schön. Hab mich festgebunden. Jetzt, wo ist er? Profiler-System gehackt. Er spielt mit mir. Ja, mach nur weiter so, mein Freund. Scheiße, was tun jetzt? Kann auch grad mir passieren. Warte mal. Die haben mich nicht erschossen oder erschlagen, sondern einfach festgebunden. Pass auf, da nochmal die Entriegelungsnummer. So, hier, Fernsehen ist auch da. Soll ich mich dazustellen? Okay, Mann. Den da mal hacken. Hallo? Und so soll's rein. Hallo? Hi, ich bin Joseph DeMarco. Willkommen zu Dot Connection, meiner digitalen Galerie mit Underground-Kunst und Musik. Ich hoffe, Sie genießen das Sehen, Hören und Ich bin Default. Willkommen zu meiner Party. Ja, Freunde, auf in die Party. Aber diesmal tun ma nimmer flirten. Verdammt, der ist gut. Sieh mal an, der hat sich ins Profiler-System gehackt. Er spielt mit mir. Eine Fuchsjagd, was möchten Sie von mir? Mach nur weiter so, mein Freund. Der Zombie schön. Du wurdest auserwählt, du lieber Nick. Also, den hab ich schon. Hey, hier mal, wie abgeht. Tanzmaschine. Hacken Sie Defaults Server. Und der befindet sich über mir. Ja und? Geh wieder einfach so. Scheinbar nix, schön. Da drum muss ich hacken. Also, wart einmal. Ein Profi macht es so. Über die Cams. Geht das? Geht der Default? Nicht, oder? Der zieht gerade durch. Oh Gott, schau, was da los ist. Ja, ich schätze mal, das kann was länger werden. Bei der da oben, aber wie krieg ich den Saft da mit? Warte mal. Den da oben. Jawohl. Oh Gott, schau, was da los ist. Nee, wird immer schlimmer. Gar nicht so blöd. Mein Ziel ist, wo ist mein Ziel? Das Rote. Das Dumme ist, ich kenn mich nicht mehr aus. Scheiße, was ist passiert? Alles von vorn? Ja, warte mal, ich muss da rauf. Pass auf. Zweimal hab ich schon. Grad die linke Seite noch. Jawohl. Und jetzt such ich an Default. Und der da. Ja, da ist er. Der Markowitz. Verfolgen Sie Default. Ja, wo? Zum Dach. Ja, wie komm ich zum Dach uff? So, da uff. Defalt, bitte warten. Ich will grad e bissel plaudern. Bevor ich da e paar owahau. Nimmer gut. Die Granaten platzieren. Fertig. Oh, das war ein Sniper. Oh, mol en Abflug gemacht. Ich brauche Hilfe! Er braucht Hilfe. Verstärkung. Ja und? Bringt die Waffe. Freunde, jetzt reicht's. Das ist doch nicht dein Ernst! Hey, wir brauchen noch ein paar Leute. Schon dabei. Ja, schön. Erst bomben die Gegner da hinten, die dumme Sau. Granate. Vorne. Schluss mit der Verstärkung. Der wird geflogen. Moment. So, China. Scheiße, gleich tot. Alter. So, zum Schmeißen is der nimmer gekommen. Der Blödmann. So, Taschengeld. Raus da. Granaten hab ich nur eine. Haltet die Augen offen. Schon wieder die Fixer. Die Typen sind teuer. Aber Defalt steckt bis zum Hals drin. Okay, ich hab ihn. Nur in Reichweite bleiben und T-Bone hackt sich rein. Sieht nach einer Waffe aus. So, jetzt muss ich den Deppen fangen. Da lassen wir ein Fahrzeug. In die rennen sie mich. Defalt muss irgendeinen High-End-Störsender am Start haben. Nicht erschrecken, wenn dein Krempel nicht mehr geht. Versuch nicht, ihn auszuschalten. Wir dürfen die Daten nicht verlieren. Ich verliere ihn. Lock ihn raus. Ich tracke ihn. Warte nicht. Schnapp dir alle Daten, keine Panik. Bin dran. Nah genug dran bin. Du musst näher ran. Alter, Verbindung unterbrochen. Klingt noch nix. Mann, halt mich nicht auf. Zu weit. Ja gut, das Auto is ach nicht das schnellste. Den kommt er gar nicht vorwärts. Na gut, du bleibst in der Nähe, genau so. Dann schlüpfe ich in seine Daten und er merkt es gar nicht. Ja, T-Bone, bleibe. Wenn möglich. Mit der Kiste gar nicht so einfach. Mann, Scheiße. Hast du gesehen, was da drin steht? Noch nicht alles. Was siehst du? Das sind alle Stadtbeamte, Gewerkschafter, gefakte Verträge, Auszahlungen. Meine Güte. So, gehen wir so ein Auto hin. Leichenwagen. Eine Menge Online-Erpressung. Einen Moment. Hier. Hier ist das CTOS. Dieser Iraq war ganz schön fleißig. Er hat ein paar solide Dokumente hier. Sieht aus, als hätten CTOS-Manager das Netz benutzt, um die Wahl zu manipulieren, damit dieser Rushmore den Job bekommt. Korruption in Chicago. Wie überraschend. Keine Ahnung, wie die das gemacht haben. Keine gefälschten Wähler. Sie haben echt verrückten Code benutzt. Keine Ahnung, was das ist. Viele Geheimnisse. Erpresserkram. So, jetzt sind wir bei knapp 90 Prozent. Wir haben's gleich. Ein Video. Von einer Frau. Sie ist jetzt tot, aber irgendwas an dem Video war gefährlich genug, um mich und meine Familie anzugreifen. Ja, ich schau mal, wie er Gas gibt. Oh. Tut mir leid. Pass auf, der gibt ordentlich Gas. Und jetzt muss ich ihn beseitigen. Du am liebsten. Du verlierst ihn. Nein, Mann. Will ich noch nicht. Scheiße, mit dem Auto, gell? Eine Katastrophe. Pass auf, jetzt muss ich die Gunst der Stunde nutzen. Jawohl. Default. Steig mir aus. Hoppala. Voll die verkehrt. Sag mir bitte, dass wir alles haben. Würde ich schon sagen. Jedenfalls alles, was dein irrer Freund wollte. Ist er hier? Schon, oder? Und diese lächelnde Frau? Gibt es passende Aufnahmen? Nein, Mann. Jedenfalls keine, die ich sehe. Sicher, dass die auf Iraqs Server waren? Nein, aber er wollte sie von jemandem stehlen. Nur von wem? Oh, come on. An Default haben wir ausgeschaltet. Und dreimal überfahren. Die dumme Sau. Und jetzt würde ich sagen, jetzt machen wir eine Pause. Wir haben uns verdient. Pass auf, warte mal. Meine Punkte tue ich noch investieren. Verlangsamter Fokus. Na gut. Rüber, Danny. Dachte, das interessiert dich. Ich habe noch nie einen Auftrag mit so vielen Nullen gesehen wie deinen. Die Die wollen dich wirklich, Kumpel. Neu ist das nicht. Nein, vertrau mir. Das ist was Neues. Du hast wirklich jedem hier ans Bein gepisst. Du musst Chicago verlassen, solange es geht, denn die Fixer werden dich finden. Nur eine Frage der Zeit. Danke für die Warnung. Ja, ja, du wirst sie ignorieren, aber ich dachte, ich versuch's. Ja gut, bevor mi die do erwischen, machen wir eine Pause. Und die machen wir diesmal. Wo war denn die nächste Mission? Ach so, ich kann nicht da. Pass auf, Pause machen wir. Wo gehen wir da hin? Da oben. Scheiße, schon wieder Telefon. Hey, Kumpel. Gute Nachrichten. Ich glaub, ich hab doch eine Zukunft als Tontechniker. Hör mal rein. Du hast das Audio bearbeitet? Hör mal rein. Brent Alster, bitte im Büro melden. Brent Alster. Nickys Anruf kam vom selben Ort wie diese Lautsprecherdurchsage. Brent Alster. Das ist gut. Ich such mal nach seinem Arbeitsplatz. Da. Nicky ist da. Ich weiß es. Hol sie zurück, Bruder. Okay, Leute, bevor wir die Kläranlage aufräumen, machen wir eine Pause. Und zwar genau an der Stelle. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.